Novena zum Jesulein, erster Tag. Weihnachts-Novena, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. Liebe Jesulein, ich, dein Kind, komme zu dir. Ich glaube ja ganz fest an dich, dass du mich liebst. Du wirst mich sicher erhören. Du liebst ja uns, Kinder, sehr. Zuerst will ich dir danken, dass du mir einen lieben Schutzengel gegeben hast. Mit ihm bin ich zu dir gekommen. Bitte, lieber Schutzengel, bleib immer bei mir und beschütze mich. Und du, mein liebes Jesulein, höre mich an. Ich grüße dich auf den Knien ganz herzlich. Ich liebe dich, Sir. Ich bin dein und du bist mein. Ich danke dir für das Leben auf Erden, von wo ich in den so schönen Himmel kommen kann. Oh, du, mein Jesulein, erhöre gern die Bitte mein. Bitte, sei so lieb. Erhalt mich gesund an Leib und Seele. Hilf mir, dass ich daheim vom Leben und in die Kirche gehe. Hilf mir in der Schule, dass ich gut lerne. Hilf mir, so zu sein, dass meine lieben Eltern und meine Geschwister und alle sich mit mir immer freuen können. Ich bitte dich für meine liebe Mutti, für meine lieben Vati und gib uns, was wir zum Leben brauchen. Hilf mir, meine Probleme zu lösen. Hilf mir bitte, dass ich so sein werde, wie mich der Vater im Himmel haben will. Hilf mir, liebes Jesulein, dass ich auch deine liebe himmlische Mutter, Maria, noch mehr liebe. Sie ist ja auch meine liebe Mutter, die ich so sehr liebe, weil sie immer so lieb ist. Jesus, Maria, ich liebe euch. Rettet Seelen. Will ich oft und gerne beten. Bitte, liebes Jesulein, führe auch die armen Seelen in den wunderbaren Himmel hinein. Dort werden wir einmal alle ganz glücklich und froh sein. Dort oben erwartet uns eine ewige Jugend. Wie herrlich und wie schön, wie wunderbar. Nun danke ich nochmals für alles. Und dich, meine liebe himmlische Mutter, bitte ich jetzt. Beschütze mit Jesus mich und alle Menschen auf Erden. Maria, mit dem Kind lieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. Wenn du dem lieben Gott und der himmlischen Mutter eine besondere Lilie erweisen wirst. So kannst du am Schluss der Novena beten wie ein Großer. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Über. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken in deiner Liebeslange, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Jesus und Maria, ganz euch soll gehören, mein Leben. So werde ich haben, den himmlischen Segen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria.